Servus, grüezi und hallo, meine lieben Damen und Herren. Wir befinden uns in einem neuen Spiel mit dem lieben Manu, Forza Horizon 4. Hallo, meine Damen und Herren, steigen Sie ein, fliegen Sie mit, eine Runde Forza Horizon 4, gratis für Sie, nur heute im Angebot. Steigen Sie ein, fahren Sie mit. Für 2,99 steigen Sie ein, steigen Sie ein, meine lieben Damen und Herren. Eine Runde geht noch. Na, Schmarrn, das war jetzt net. Was is des für e Streck? Schaut cool aus, schaut e bissel aus wie Mexiko. Die schaut riesig aus. Was tun se denn jetzt? Fahren mer do jetzt do drei Runden? Alter. Ich weiß net. Wer soll denn die Folgen schneiden? Ja, wer soll das denn machen? Nein, es sind nur zwei. Was is denn los jetzt? Es kemmen neie Strecken. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Jetzt auf einmal alles so lang und alles so. Is das jetzt Bonus oder was treiben wir denn? Sehr geehrte Damen und Herren, stellen Sie sich auf einen langen Flug ein. Die Reise wird lange dauern und sie wird steinig und schwer. Bitte legen Sie die Haare nicht auf den Sitzen Ihres Hintermanns ab. Lassen Sie Ihre Füße unter Ihrem Sitz. Boah! Und bitte. Was? Zeig der Viere! Bitte, bitte beachten Sie darauf, bei Turbulenzen in die Kotztüte zu kotzen und nicht auf den Boden. Vielen Dank. Oh Gott, ich bin die Brems noch net gewehrt. Oh! Ich bin die Brems noch net gewehrt, das is ja der Wahnsinn. Oh Gott. Ich hab do so en Mann do vor mir. Ja. Dem is direkt e wenig schlecht, weil er so zittert. Ja. Wo müssen wir denn hin? Wow! Oi, ja. Okay, das war gut. Das war gut. Oh, Leit, was is denn das für e Streck? Die, mein, ich bin noch nie gefahren. Ja, net. Ich muss aa dran schäbern lassen. Oh, mir juckt's in der Nas, ich kann mich jetzt net kratzen. Ah, wird schwierig. Oh. Aber wie das juckt. Oh. Paletengewicker do, ich kann dich net brauchen, du bremst mich nur. Jetzt hab ich do en ganzen Tross hinter mir noch. Ja, das is gut. Ich versuch nach vorn zum kommen. Ich werd's aber net schaffen. Okay, es is voll. Achtung! Oh Gott, die is eingekommen. Warum is denn KI so schnell? Ich weiß net, was die ersten vier gefressen haben. Die, mein, die haben den Turbosprit. Was is da dieser Malucher? Das is der E10. Der E10. Oh nein, oh nein, oh nein, Checkpoint verpasst. Das is nicht gut. Scheiße! Ja, gut, dass mer noch e Runden haben. Oh Gott. Weißt, weil mir haben noch in der ersten Runden. Ich wollt's nur noch mal angemerkt haben. Ich hol dir den ganzen Tross auf, kannst gerne nach viere kommen zu mir. Nein, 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 nein! Sicher? Ich komm zu dir. Hallo. Ich bin bis aufs Grün gekommen und hast nimmer die Brems gehabt. Sehr geehrte Damen und Herren, erwarten Sie nicht zu viel von dieser Reise. Sie wird nicht außergewöhnlich sein. Sehr geehrte Damen und Herren, es war mir eine Freude, dass Sie mit VLX Enterprise reisen. Eine Bruchsturzlandung auf dem letzten Platz der Fluglinien. Herzlichen Dank für Ihr Vertrauen. Vorletzten. Oh. Entschuldigen Sie, meine Damen und Herren, die Aktien sind gerade gestiegen. Vielen Dank für Ihr Vertrauen. Wer gerne will, kann neue Aktieninvestitionen tätigen, jetzt oder nie. Oh Gott, die Kurven. Achtung, kommt wieder Scharfe. So mag ich sie. Genauso scharf wie der Alte, Alter. Oh, jetzt juckt's mir im Gnack, jetzt hör doch auf. Waschen. Alter, mir fahren 4 Minuten für oa Runden. Wirklich? Ja, super, das wird jetzt dann grausam. Ah, ja, danke. Da war lange Gerade. Kurz kratzen kennt. Aber man kann in der ersten. Oh Gott, da steht einer unter der Brück. Unter der Brück, trara, da liegt die Barbara. Und die steht nackt. Kata! Oh Gott, jetzt hat er mich ausbremst, Blutsack! Ich bin so weit weg von der KI. Na, na, na. Okay, du noch weiter. Die flutscht doch schon wieder. Oh je! Oh. Überschuss. Die flutscht doch schon wieder noch, die KI. Also, das Rennen ist vorbei. Du kommst doch net noch, was ist denn los? Ich hab keine Ahnung. Die ist auf der Streck übel overpowered. KI. Oh Gott. Ja, ein Container zu vorn. Das ist doch grantig bös. Das ist doch grantig bös, wie overpowered dass die da ist auf der Streck. Warum denn? Siehst du das, wie die über Kurven rumfetzen? Da wird der schlecht. Ja, das lass ich mir noch eingehen. Ja, nur ein Problem. Manuel, die fahren da davon. Ja, weil ich Fehler mach ohne Ende. Du kannst auf der Streck koi Nicht-Fehler machen. Die kannst du nicht fehlerfrei fahren, wie möchtest du das anstellen? Warum? Ich überhol grad einen. Oh, wow, weil er hängen geblieben ist wahrscheinlich. Ja! Komm, Mandu, Sie können das auch schaffen. Sie müssen nur an sich glauben. Der Glaube versetzt Berge, oder wie? Ja. Da hängen wieder zwei. Die haben aber schon wieder unter der Fahrt. Unter der Fahrt. Tu dich nicht um mich, ich komm schon. Tu mir nicht um die. Ich tu mir jetzt schon um die. Hat jemand da einen Checkpoint verpasst? Nein, nein. Gott sei Dank nicht. Ich hab's verhindert mit aller Macht und die Macht hat mir ziemlich viel Zeit gekostet. Ich denk mir's. Aber komischerweise auch an die Punkte, wo KI eigentlich sauber Zeit verloren müssen, fahren sie volle Preschen durch. Nein, nein. Hi. Hi, du Ei. Ah, das Rennen ist für den Arsch. Das ist richtig für den Arsch. Das kannst du knicken, du. 8 Minuten fürs Licht. Die waren wirklich fürs Licht. Aber ich versteh's nicht. Ja, nicht. Haha! Ja, das passt. Er ist noch nicht im Ziel. Ich bin jetzt grad rückwärts eingefahren. Also, eine normale Folge war jetzt demnächst dann vorbei. Wir haben ein Rennen gefahren. Alter Vater, und dann auch noch so ein Malucherennen. Nur mal als Info. Wo hat denn KI auf einmal den Speed her? Es ist doch nicht einmal Update gekommen. Entweder du fährst fehlerfrei oder du hast verloren. Ja, aber nicht so fehlerfrei. Wir haben immer ein, zwei, drei Fehlerchen gemacht. Ja, aber nicht zwei oder dreimal den Checkpoint verpassen. Okay, das vielleicht nicht. Oh Gott, was ist denn los? Die haben doch besoffen. Die Folge wird eine halbe Stunde lang. Ja, der Manni freut sich. Ja, geil! Da bekomm ich direkt ein bisschen Zelt in der Hose, du. Des war eigentlich perfekt für die 100. Folge gwesen. Boah. Ja, gut, nur oa Runden. Also, koi Fehler jetzt mache. Oh Gott. Trotzdem. Oh, was is denn? Ich werd do umeinander gedruckt wie so a kleiner Schulerbua. Was is? Wie wenn ich in der dritten Klasse umeinander hampern da zwischen die Zehntklässler. Des kotzt mir so an, die kann ich. Ah! Sehr geehrte Damen und Herren, ich habe hier einen kleinen Ausruf, und zwar der kleine Mandu möchte gerne im Spieleparadies abgeholt werden. Danke. Kotzt mich schon wieder an, so. Du kannst gegen das Jahr fahren, wie du magst, das bringt dir nix, weil die schwemmt dich trotzdem von der Streck, weil scheiß Wurscht. Scheiß Wurscht. Boah. Also die Strecken, die han schon der Hammer, du. Ich kann halt Highspeed überhaupt net mithalten. Ich steh a. Meinst du? Ja. Und los. Lass mich mal in Ruhe. Okay. Ui, da kotzt mich. Oh, da war a Sprung! Geh, leck mir doch alles am Arsch! Bahnschiene. Ja, passt. Me too. Genau das Gleiche, genau das Gleiche. Is das kotzig, am liebsten stang ich jetzt auf und geh. Ohne Kass. Regt mich so. Oh, tödlich. Mei. Musst du aber so denken, is schon vorbei. Neunter Platz. Jetzt weiß ich ja, warum das KI vor die Bahnschienen bremst hat. Weil ich bin dann in der Luft gestanden und dann hab ich nix mehr da gekonnt. Das is gut. Und dann war's aber vorbei mit der Herrlichkeit. Same. Eins zu eins. Ja, man denkt, boah, geil, schau her, ich nemm die Kurven, voll geil, voll besser wie KI. Flupp! Oh, scheiße, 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 keine Chance. Also die Strecken, die was sie sich diesmal ausdenkt haben, für die Strecken is die KI sauber zu gut. Ja, es wird net besser. Nein, es wird schlimmer. Das schaut aus wie ein Schlitten. Von Weihnachtsmann. Wo sind die Rentiere? Ah, das sind wir. Ja. Oh, Alter. Der Loki. 360. So, schauen wir mal, ob wir wenigstens eins, schon wieder zwei Runden gewinnen können. Au. Ja, jetzt dann. Ah, ja, jetzt dann. Ja, jetzt schebert's aber dann gewaltig. Weil die ganze Kiste im Back und aussiwirft. Ach Mann, du, alles wird gut. Na, jetzt so ein Stiefi zusammenfahren, wird's net besser. Schalt halt dann runner, wenn du's net ergreichst. Volle Konzentration. Lalalala. Oh Gott. Jetzt mutt mi smo buigen. Aua. Oh. Es is fast schun a Kunst, den vierten Platz zu halten. Möcht's nur so nebenbei bemerken. Es is a Kunst bei mir, den Platz zu halten. Die sitzen mir so stark im Knacken, ich kann net emal schwitzen. Ich komm aber aa net dran. Die kriegen mein Angstgeruch. Ich komm aa net weg. Ich weiß net, wo die die Leistung her haben. Ich weiß es aa net, auf alle Fälle fahren die saumäßig gut. Oh, a Runden abgeschlossen. Boah, ich muss mich da mit Mann und Maus verteidigen, dass da überhaupt irgendwas geht. Mit Mann und Maus. Na! Hast verkackt. Hast verkackt. Falschalarm. Gut. Und du so? Damit? Leit, den Rest ersparen mer enk. Ja. Es war mir eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Auch wenn's diesmal Bullshit war. Ja. Ich weiß net, was Programmierer sich dabei gedacht haben, aber die KI is ein bissel unausgewogen im Vergleich zu dem, was wir sonst fahren. Genau. Ja. 103. Folge haben wir mal net geschafft. Wieder mal. 102. Folge. Na, net einmal fertig gefahren. 102. Folge. Haben wir nicht einmal fertig gefahren. Es war mir eine Freude, Sie unterhalten zu dürfen. Wir sehen uns bei der nächsten Folge Forza Horizon 4 oder Raft oder die anderen Projekte. Schaut auf Twitch vorbei, Dienstag und Donnerstag zwischen 18 und 21 Uhr. Inaktivität festgestellt. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.